Weißt du, Guido, vielleicht gibt's noch andere, die so sind wie du. Wirklich? Wie meinst du das? Ich meine, wer weiß, wie du wirklich aussiehst unter diesen... ne... Flatterflusen. Wie heißen die gleich noch? Ich hab keine Ahnung. Naja, egal. Ich dachte nur, dein Hals sieht irgendwie lang aus, so wie meiner. Und dein Gesicht ist irgendwie schnablig, so wie Pietris. Und weißt du was? Aus den Dingern an deinem Kopf könnten vielleicht mal Hörner werden, so wie bei Cera. Wohl eher nicht. Hey, lasst uns für Guido eine Familie finden. Oder wenigstens eine Herde. Hier bei uns im großen Tal. Oh, jub, jub, jub. Tja, das ist schon wahr. Wir haben sehr lange Hälse. Das liegt daran, dass wir am liebsten die höchsten, frischesten Baumsterne essen. So wie die hier. Na los, nimm einen Hubs, probier mal. Na los, Guido. Du schaffst das schon. Was denkst du? Du ein Langhals? Nein, ich glaube nicht. Tja, wollen mal sehen. Ich hab einen Schwanz. Hast du einen Schwanz? Äh, ja, Chef. Einen Schwanz. Genau hier. Und am Ende von meinem Schwanz hab ich ein Bum-Bum. Hast du ein Bum-Bum? Äh, äh, ähm, ähm, äh, ich, ich weiß nicht. Was, was, was ist ein Bum-Bum? Das ist ein Bum-Bum. Äh, jedenfalls vielen Dank, Herr Stockelschwanz. Denk nicht mal daran, Cera. Und dann paddelst du mit deinen Füßen. Es ist Dino einfach. Ich sag dir mal was. Ich hab ein echtes Problem, mir vorzustellen, dass ich schwimme. Es kommt mir irgendwie nicht richtig vor. Versuch's doch mal. Es wird dir gefallen. Yap, yap, yap. Halt, warte. Und du bist sicher, da drin ist nichts, was mich beißt? Naja, so gut wie sicher. Falsche Antwort. Ich habe beschlossen, dass ich kein Schwimmer bin. Hey, da ist Petri. Also dann, alle Mann, Sturzflug! Ich da runterfliegen, wenn alle da runterfliegen. Und jetzt steuhe nach oben! Ich hochflieg, wenn sie hochfliegen. Na bitte, es geht doch. Bis jetzt. Flügelschlag! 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 Das gar nicht übel. Ein bisschen wie Polonaise. Ich mach, was alle machen. Wolkenpuschel direkt voraus. Wir fliegen durch! Oh nein, das hat mich noch gefehlt, dass ich nicht kann. Das wir lieber nicht machen sollten. Ich sage, wir fliegen runter. Noch, wir können machen. Kommt, Freunde, wir fliegt runter. Nein, ich nicht will! Nein! Nein! Es wird schlechtes Wetter geben. Die Flieger fliegen so tief. Oh, Petri, da bist du ja. Alle suchen schon nach dir. Ich nicht weiß, wieso. Ich habe alles vermatzelt. Ich schlechtester Flieger im ganzen Tal. Hey, komm schon. So was solltest du nicht von dir sagen. Ich nicht sagen, Bruderns und Schwesterns das sagen. Oh, sie sind sauer, ha? Mhm. Stinke-Pinke-Sauer wegen Auerbollen an Kopf. Ja, ich wette, das, was du da oben gemacht hast, war ziemlich gut. Weißt du, ich meine, es war exzellent, wunderschön, spektakulär, sensationell. Naja, gut, wenn ich allein vielleicht. Aber bei Tag der Flieger ist wichtig, mit anderen gemeinsam zu machen. Ah, ich nicht passen zu den anderen. Du glaubst, du passt nicht zu den anderen? Sieh mich an. Ich kann nicht schwimmen und mein Schwanz ist auch nicht gerade ein Prachtstück. Petri, ich kann nicht mal kauen. Nein, ich passe nirgendwo hin. Hey, vielleicht du passt bei uns Fliegers. Oh, Augenblick mal, Augenblick mal. Soll das ein Witz sein? Ich weiß nicht, wie man kaut und da soll ich versuchen zu fliegen? Nein, du nicht fliegen musst. Ich denke nur, naja. Ah, ich kapiere. Du meinst, wenn ich mit deiner Familie lebe, dann sind wir schon zwei, die nicht zu den anderen passen, nicht wahr? Na ja. Ja. Von mir aus? Wir können es ja mal versuchen. Hey, Leute. Endlich, da seid ihr ja. Irgendetwas los? Prius, Junge, es will gerade schlüpfen. Wow, nichts wie hin. Ja. ENE. di